Eibelung. Die ersten 8 Schritte. Ein Gretwein nach rechts und dann nach links. Zuerst den Gretwein nach rechts. Den rechten Fuß zur Seite. Den linken Fuß dahinter kreuzen. Den rechten Fuß zur Seite. Und den linken Fuß mit einem Step neben den rechten. Jetzt setzen wir den linken Fuß links ab. Kreuzen den rechten Fuß hinter den linken Fuß zur Seite und den rechten Fuß mit einem Step neben den linken. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir setzen den rechten Fuß rechts ab, den linken Fuß mit einem Step neben den rechten. Setzen den linken Fuß links ab und den rechten Fuß mit einem Step neben den linken. Jetzt gehen wir 3 Schritte zurück, mit rechts beginnt. Rechts zurück, links zurück, rechts zurück und mit dem linken Fuß machen wir einen Hook. Das heißt, wir heben unser linkes Bein gekreuzt vor den rechten. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte ist ein Lockshuffle vorwärts mit links. Den linken Fuß vorn absetzen. Den rechten Fuß dahinter einlocken, den linken Fuß vorn absetzen und mit dem rechten Fuß machen wir ein Scuff oder Bodenschleifer. Das heißt, die rechte Ferse auf dem Boden schleifen lassen und nach vorn schwingen. Jetzt setzen wir die rechte Fußspitze ab und setzen die Ferse ab. Setzen noch einmal die linke Fußspitze vorn ab und die Ferse wieder runter. Und diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jetzt kommt eine Jazzbox mit einer Vierteldrehung nach rechts. Wir kreuzen den rechten Fuß über den linken. Den linken setzen wir etwas nach hinten. Jetzt machen wir eine Vierteldrehung nach rechts und setzen den rechten Fuß vorn ab und den linken Fuß neben den rechten. Jetzt ist darauf zu achten, dass das Gewicht links ist. Jetzt setzen wir den rechten Fuß vorn ab und machen mit dem linken wieder ein Scuff oder Bodenschleifer. Setzen den linken Fuß vorn ab und machen mit dem rechten Fuß ein Scuff bzw. Bodenschleifer. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn.